Das badische Spitzenweingut Kiefer ist für seine feinen Weine aus der Poesie-Linie bekannt. Der Rosé Sommerrose bringt uns das ganze Jahr über einen Hauch von Sommer ins Glas. Die Cuvée aus den Rebsorten Spätburgunder, Dornfelder, Cabernet Carol und Cabernet Mitos zeigt sich beschwingt und leicht mit feiner Frucht und Charme. Ein süffiger Rosé für jeden Tag, der einfach Spaß macht.